Bob Dylan, live on stage, Berlin, 25.10.2005. Das Licht geht an. Du schaust direkt aufs große alte Männerohr. Er steht, die Knie leicht eingeknickt, hält sich am Keyboard fest, so scheint es fast. Dann legt er los, er singt, er groovt. I ain't Nein, kein Gesang. Vibrierendes Geröll. Dann haucht er im Falsett, dann lächelt er und wippt. Was macht er da? Das, was er immer tat, befremden. Hört her, schön singen können Tausende, das, was ich mach, nur ich. Er hat die Halle fest im Griff. Er nimmt die Mundharmonika, er tänzelt in die Bühnenmitte, der Wuschel-Runzel-Harlekin mit schwarzem Hut, schwarzem Jackett. Er war schon Rocker, weißgeschminkter Clown, ein Gospelpfaffe, Stimme des Protests, Guru der Beatles. Wie lange ist das her? Und jetzt der hier, da, heute, live, in person und nichts. Mit Nostalgie. Kein Revival gibt's, kein Feuerzeug geschwenkt zu Blowin' in the Wind. Warum? Weil er kein Popstar ist. Und nochmal einen Refrain zersägt. Der Künstler ist nicht der, der funktioniert. Die Menge kocht, sie fordert ihn, der Pokerface ins Leere blickt zum Schlussapplaus. Beim Abgang scheint der alte Mann zu zwinkern. Für den Kommunisten. Nicht, ja, schon Titel, muss ich ansagen.